Hallo, warum soll ich mehr damit kommen? Ich habe immer noch den Namen schon gesagt. Hallo, Kollege. Hat er dir auch viel? Das ist der letzte Mal. Es ist unser Leben nicht so schön. Aber es ist echt fast nichts. Natürlich! Okay! Aber jetzt sind wir gar nicht. Hallo, das ist schon kutschert. Nein, das ist echt geil. Nein, verpiss dich! Nein! Nein, will nicht! Wuh! Du Arsch, geh weg! Klaasch! Das ist aber voll kacke gemacht. Für die Zugfahrt hat heute Nacht ein Knick drin. Mit allgemeinem Knick drin. Mit allgemeinem Knick drin. Mit wie? Wachs mal. Ja, doch auch. Felix hätte das mit der Bürste gemacht. Wann da rein. Wann da rein? Wann da rein? Wann da rein? Wann da rein? Oh, du willst! Hey, willst du? Hey, willst du? Ja, was will ich, ey? Oh, ich sehe das schon. Hey, willst du das Willingen? Langsam merke ich den Alkohol. Will ich, bill ich, Willingen! Jetzt bist du nach Zähnen, oder?